Ja gut, mach ich widder eini. Warum nit, oder? Ich mein, en Rentner wie ich hat nix anneres zum Tun. Oh weh, los weg! Ja, wo treibt der schee mit dem Riesenhammer? Wahnsinniger. Ja, Sperrgebiet. Muss drin sei, oder? Vielleicht ein Söldner? Hey, weißt du noch gestern? Was war Was machst du jetzt? Aber die Zeit der Spiele war vorbei, tät ich sagen. Es gibt kein Entrinnen. Wir stehen hinter euch. Man sieht uns nicht gleich. Wir sind da. Und Rambazamba. Was ist das? Ein Hausierer. Verobert. Sieht aber nicht so aus. Ja, wo, her damit. Die verrecken mer schon. Scheiße. Gnädiger Gott! Ich muss hier weg! Gnade, kenn ich gar nicht. Fremdwort. Ja, was ab, Burm? Brauch ich nicht diesen Hauptmann? Ich verschwinde besser. Oh nein. Oh, du bist ja raus, mich laufe. Ich mach mich aus dem Staub. Hier geschehen? Das ist Blut. Oh, da ist Blut. Werd lästig. Hier, die blöde Sau. Wer hat das zu verantworten? Verdammte Banane. Eine Bombe. Hier treibt der Teufel sein Unwesen. Runter, Hund. Der Teufel soll dich holen, du blöde Kuh. Gutes Gefühl bei dem Kerl. Ja, schnell, wie du. Da, der entkommt nicht. Verdammt, er entkommt uns. Oh, Ezio, was treibt der jetzt? Du dumme Sau. Wo ist denn der rum? So, da unten. Vielleicht hat er nimmer Kinder. Ezio, Gas geben. Ihr da, wartet. Ist das ein... Das könnte ich... War wahrscheinlich... Er fliegt. Verdammt, er entkommt uns. Besser vielleicht schubsen. Ja gut, ich hab nix. Komm her, ich... Den depperten Hauptmann. Wer ist dafür zu sterben? Komm her, die Pfeife, du. Mit der Hauptmann. Ich muss meinen Onkel besuchen. Ich habe nichts damit zu tun. Ich verdrück mich besser. Das ist zu viel. In der Defensive. Organisieren. Was möchtest du organisieren? Oh, Scheiße. Den nochmal wieder. Platziert euch dort. Ah ja, die platziert. Do Barrikade. Wartet dort. Oh, meine Gewehrschützen, wo krieg ich die? Ja, bumm. Am besten Sie. Verteidigt das für mich. Verteidigt das Gebiet. Platziert euch dort. Was habe ich von meinem Anteil, wenn ich tot bin? Okay, Buam, wo jetzt die Nummer? Ihr müsst diese Stellung halten. Der hat 15. Wobei, die kriegen wir klar. Immer, wenn geht's. Platziert euch dort. Wartet dort. Platziert euch dort. Freunde, mehr Schützen. Platziert euch dort. Je mehr, desto besser. Platziert euch dort. Oha. Platziert euch dort. Alter, warte, wo? Platziert euch dort. Verteidigt das für mich. Sichert diese Stellung. Ihr müsst diese Stellung halten. Ja, bitte, wie viel hat er noch? 15 von 22. Platziert euch dort. Sichert diese Stellung. Platziert euch dort. Und was sagt jetzt? Haben wir's jetzt? Noch nicht ganz, oder? Platziert euch dort. Oh, Scheiße. Wartet dort. Alter, wollt nerv. Ja gut, hat nicht gelungen. Sichert diese Stellung. Ja, Mann, da ist er durch. Bin ich gescheitert? Oh Gott. Verteidigt das Gebiet. Hey, 5 drifven an, ik zjus. Das ist euer Ziel. Und gescheitert. Auf der Linie. Hat am besten funktioniert. Gnade, nur ein paar kleine Münzen. Also, ich sag, da unten ist bescheuert. Gegessen. Schon gut. Sieht irgendwie verdächtig aus. Das ist undankbar. Pass auf, das heißt jetzt. Fallen zurück. Schneller, Brüder! Das könnte er sein. Hier, Victor. Stehen hinter euch, Cutter. Gute Arbeit, Käfer. Ich weiß nicht, etwas in seinen Augen sagt mir, dass dieser Schankwirt nicht bezahlen wird. Egal, wie viele Finger er dafür verliert. Den beobachten wir besser mal. Alter, dieser Futter, oder was? Ihr lasst uns Geflohen, wie praktisch. Möge das Glück euch immer hold sein, mein Freund. Eine Pleite auf ganzer Linie. Ich danke ihm jeden Tag, dass er euch gerettet hat. Zeigt ihm, wer das Recht auf seiner Seite hat. Fasst euch ein Herz. Wir werden euch retten. Ja, der mit seinem Stecker, gell? Diese lästige Sau. Den drück ich jetzt. So, gern blau. Ein Assassine. Ich muss hier verschwinden. Schnell. Ich will nichts damit zu tun haben. Bei Lanet. Ich verschwinde von hier. Ich will nicht sterben. Besser schnell weg hier. So, drück den Deppen. Er war nicht die Einzige, oder? Also, mit der Welt ist nichts geworden. Da haben wir versagt. Wo bin ich denn noch? Der Templer erkennt den Stand. Ja, gar nicht kennt es mehr, weil er hier ist. Oh, du schleichst dich. Schlag zu! Mit ihm los! Weißt du noch gestern? Dein Onkel gegen seine Gürtel. Packt ihn! Treibt ihn in die Ecke! Wer will die auf? Noch. Ja, drinnen, was schon? Hier wirst du bluten! Da bin ich noch demoliert. Die Lage hat sich verbessert. Pass auf, wenn ich gleich seh. Der Onkel Doktor. Der Victor, du blöde Kuh. Grund für diese Großheiten? Nichts. So. Der liegt am Fuß, gell? Und der rennt blöd daher. Nicht sie weg hier! Hilfe! Die Euren können schließlich. Wie kann ich Verschont mich! Ich bin ein guter Mann. Bald werdet ihr euch viel besser fühlen, Freund. Ja, pass auf, dann lauf ich halt. In die Richtung, was mit mir? Oder ich da zurück. Der blöde Hauptmann. Wo war denn das? Nein, Mann, mit Omi. Templerfeste. Hättst ja so springen. Ja, ganz so agil is er nimmer, gell? In dem Alter. Oh Gott, hab ich schon mal gesagt, dass das lästig is? Na, nicht, oder? Alter, da schießen die vom Dach runter. Strauchdieben regiert. Überall Korruption und böse Macht. Der versteckt sich bis morgen. Super. Die dumme Sau. Jetzt hüpft er rum. Und ich befinde mich jetzt, wo bin ich? Weiß keine Sau, gell? Die Pleiten, Pech und Pannen. Wo ist das Bieri? Die geben wir nicht. Halt die Schnauze. Die Natur dieser Mörder missverstehe. Es sind niedere, böse Männer. Laufen wir diesen einfältigen Taugnichts. Das ist kein Heiliger. Verhält dich wie ein Was ist denn mit dir? Da ist Büchlein. Das ist da hinten. Bei euch sieht das immer so Ja gut, jetzt mach ich die eine Mission mit dem Bieri. Und dann probier ich's nochmal mit der Feste. Irgendwas an dem Umhang. Umhang. Der Superman bin ich nix, du Depp. Und fort war er. Welche Durchtriebenheit. Ich kann das nicht. Was möchten ihr? Ein echter Athlet. Athlet. Bin ein Rentner. Und du für ein Depp? Assassine! Rennt um euer Leben, Deliler! Ja, haut ab, nach Hause! Warum ist der hier? Weil keine Ahnung. Wegen jemand oder was? Weiter so. Total verrückt. Aber wir lieben dich. Weiter so, Bruder. Warum ich? Halt! Oh, weia. Ja, wir wollten eigentlich zum Buch. War das nicht in eine andere Richtung? Ich glaub, ich kenn mich nimmer aus. Ja, Büchlein, ich geh jetzt. Achtung, da! Hey, Buben, geht wieder weg da. Ah, nieder mit euch! Hilfe! Ergreift diesen Mann! Magiensäule. Ein Wahrzeichen, das brauch ich nicht. Ja, wir machen euch frei. Ja, geh weg da. Geht die dort rum? Sie verbreiten Angst und Schrecken in der ganzen Stadt und bringen uns den Tod. Also seid wachsam. Lasst euch nicht von den Stimmen täuschen, die ihre Taten zu rechtfertigen suchen. Sie sind nichts als Zeichen und Symbole. Teil Nummer 2. Mama. Aha, da drüben. Hat er den Verstand verloren? Und ich dachte immer, mit dem Alter wird man ruhiger. Mit dem Alter ruhiger? Ich nicht. Ist das nicht gefährlich? Oh Gott, dieser Ezio. Der treibt mich in den Wahnsinn. Und wie kummen mir da uff? Na, mit dem Turm doch. Bei der Fragment such ich grad. Und? Da war ich rum. Du gehst jetzt um, du. Bleib deine blöden Kisten gut abhalten. Aber man müsste, warte mal, ich muss runter. Da springt er das. Geht ja. Eine kleine Verstauchung muss schon mal sein.